Hi y'all, well, it's me, MCB, MCB, I wanna drop a German Freestyle to my German people, yes, MCB. Es ist Stuttgart West, Stuttgarter Innenstadt der Westen davon, Gutbrot, Forst, Straße, Kreuzung, und ich bin keine Kreuzung zwischen Mensch und Tier, kennst du den MCB, der rappt hier, der rappt hier einfach mal so, wie mit der Bodycam, und ich bin der MCB, ich mache Slam und kein Spam, Slam wie Anix, yeah, davon wisst ihr gar nichts, doch sehr viel, und es ist nicht schwer, der MCB, der rappt mit Stil, yeah, mit Stil, wie ein Maler, und ich bin der MCB, ich sage euch Leute, ich mache hier kein Blabla, kein Blabla, wie sinnloses Gerede, ich bin nicht Ganoffen-Eder oder Meister-Eder von Pumuckl, und jeder weiß der MCB, ruckzuck, hat hier ein Freestyle-Rap-Video hochgeladen, hab keinen Wadenkrampf wie Kuhlenkampf, und ich arbeite nicht in der Kuhlenberg-Bauarbeiter, und ich bin der Rap-Vorbereiter, nee, ich habe den Rap nicht vorbereitet, weil er kommt straight off the top, ich meine, Freestyle alles spontan, und Sonnenbaden tue ich dann und wann, ja, es ist der Stuttgarter Freestyle hier in Stuttgar West, und ja, haha, wunderbar, Yeah, jetzt geht's weiter im Text, und ich komme wie eine Flex-Säge, und es wird nicht Regen geben, doch vielleicht schon, die Stimmung jetzt ist etwas kühler, nicht schwüler, Luftfeuchtigkeit ist manchmal krass, wenn es heiß ist, was halt irgendwie schon so ein Scheiß ist, yeah, das ist MCB, okay, Freestyle, okay, und dann geht's, ja, jetzt geht's, ja, dann geht's, ja, dann geht's,